10 Ways to Die Wappen, wappen, wappen Und Jump Na Disco Ball Exit Aha Disco Haha Cool Superman You're the best Superman Na gut Ghost Haha Ok Lock Smash Ok Roof Impact Want to eat Hallo Passiert da nichts mehr Achso jetzt Der Experiment Und jetzt Na ja in solche Levels sind eigentlich ziemlich langweilig So nehme ich mal Seite 2 Don't move 2 fix Ok Ein don't move Mal ein bisschen chillen hier Ja Ok Ok da gehts sehr hoch Das dauert echt lange Na ja Exit to menu Ball Spike Fall Die mag ich eigentlich ganz Die Spike Falls Und die Ball Falls Medium Hard Oh Oh Das sind aber keine Bälle mehr Hey komm Oh Oh Ok da hat's mein Kopf aufgespießt Hallo Hallo Kann ich da noch durchrutschen Das wär ja cool Das wär ja cool Ne Wait Z Oh Jetzt tot Diesmal schaffe ichs Ja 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 Ja. Ich lasse Vollsmash. Pfau. PewDiePie Boah, es geht echt lang Boah, nee, das dauert zu lang Boah, nee, das dauert zu lang Boah, nee, das dauert zu lang Boah, ja, ja, rüber, rüber, ja, perfekt Ah, Mann Jetzt Pro Perfekt, ja, oh je, jetzt Das ist schon sehr niedrig Ja, komm, komm, los Ja, genau Bolts Geschafft Rooftop Assistant Oh, oh Hä, okay Hä, okay Hä, cool Oh, ich mähe, die tippen jetzt alle Die fette Frau hängt einfach in mir drin Oh, Gott Äh, ja Jetzt komm ich halt nicht weiter Komm schon, fahr doch Ja, genau Ja, genau Mit springen Oh, okay Na ja Ist das, oh, das war ein Tun Move, das muss ich nochmal machen Gut Und was nehme ich jetzt? Bottle Run Mal wieder ein Bottle Run Dammit Nochmal Dammit Oh, ja, oh, ja, oh, ja, oh, ja Geschafft Perfekt Hidden Was ist das? Oh Hä, ah Okay Das Level verarscht mich grad Irgendwie Halt Go Faster Oh, nee Nochmal Oh, scheiße Egal Klachtbreak Und Boom Komm schon Jetzt Ich hab grad meinen Timmy weggeworfen Hä, ach, ich sollte mal lesen If you need help, go back to the beginning and touch the button Ach, nee Hätte ich gleich gelesen Oh, toll Ich muss den Button pressen Ach, egal, geht nicht mehr Ach, ich geh Oh, das war echt dumm Hä, ich geh